Ich dachte, wir sind Verbündete. Ich habe dich verarscht. Aha. Das Wortspiel. Was für ein Wortspiel? Letzter Buchstabe, verlängern neue Worte. Okay. Spiel. Lust. Tod. Drama. Amok. Katastrophe. Engel. Leiden. Nacht. Tausch. Schreck. Kind. Donner. Reise. Elefant. Turm. Mutter. Rot. Tod. Das hatten wir schon. Das ist unfair. Ich habe erst tot gesagt und jetzt tot. So sind die Regeln in dem Spiel. Kein Wort. Kommt zweimal. Das ist unfair. Pech gehabt. Liebes. Peng.